Der Song deines Lebens Boah, das ist ja eine schwierige Frage. Wie heißt es das Neue von The Weeknd? Churpy Churpy Cheep Cheep. Hit Me Baby One More Time von Britney Spears. Von der Katy Perry gerade. Change to the rhythm. Er ist einfach live und das ist ein bisschen Jugendzeit. Smells like Teen Spirit von Nirvana. Hit Me Baby One More Time.